Die hier zu erwerbende neuwertige Dreizimmerwohnung befindet sich auf Rügen. Das im Jahr 2014 erbaute Haus verfügt über 3 Etagen. Die Wohnung befindet sich in der ersten Etage und wird über eine Gaszentralheizung beheizt. Bei einer Wohnfläche von ca. 85 Quadratmetern beläuft sich der Kaufpreis dieser Wohnung auf 271.000 €. Gern beantworten wir Ihre Fragen. Kontaktieren Sie uns.